Es ist zum Haare raufen. Ich bin nichts als ein Haufen Elend. Rauchen, Saufen, was ist mir denn schon groß geblieben? 29 Jahre streife ich durch diese Stadt. Mein Leben gehört Lobo. Nichts ist so, wie es war. Früher, da nannte man mich Privatdetektiv. Heute bewerfen mich die Leute auf der Straße mit Kleingeld. Und Lobo, der hält sich an einem Ort auf, an dem selbst jemand Verrücktes wie ich sich nicht hintraut. Untertitelung des ZDF, 2020